Und in dieser Landschaft, da gibt es jemanden, der von seinem Stuhl aufsteht und aufbricht, um Abenteuer zu bestehen. Und es ist nicht einfach, denn der Stuhl klebt am Hintern fest, in dieser Landschaft, die einem kaum träumen lässt. Er braucht seine unglaubliche innere Kraft, die dich hält. Es ist doch der Wille zu sagen, ich mache jetzt weiter auf, wenn es weh tut. Das ist falsch. Weißt du, weil man glaubt. Nein, ein Glaube ist es nicht. Weil man träumt. Nein, das ist ja auch zu schwach. Weil man ein Ideal hat. Jetzt ist es gesagt. Man könnte es vielleicht ausblüten. Hey, was redest du denn da? Das ist doch kein Ei. Das ist ein Symbol. Ein kleines Land. Wir sind berühmt. Wir sind in einem Buch. Der hatte ja Nächte durchgelesen. Er hatte nicht geschlafen, nicht getrunken, nicht gegessen. Das ist klar, dass ihm da sein Gehirn eingetrocknet ist. Und dass er seinen Verstand verloren hat. Und dann war da Platz. Für all diesen Unfug, den er da gelesen hat. Diese Ritterschwüre und Turniere und Schlachten und Verzauberungen und Liebesbezeugungen. Die haben sich in seinem Kopf eingenistet. Das ist jetzt die Dorfkirche, die langsam kleiner wird. Das ist jetzt die Dorfkirche. Das ist die Dorfkirche. Das ist die Dorfkirche. Das ist die Dorfkirche. Der Dorfkirche hört das hier. Das ist die Dorfkirche. Sehr warm. Danke, das war's. Das wir jedes Täubchen der Geschichte, Ihnen auf einem Silbertablet präsentieren werden. Und jeden Handlungsknoten auflösen werden. Denn je öfter man anhält, desto schneller kommt man voran. Glücklich sind die mit dem Sprung in der Schüssel, denn durch den Sprung dringt das Licht in die Welt. Wie die Geschichte ist aus. In dem Moment, wo ihr mich unterbrecht, ist die Geschichte aus. Sie geht nicht weiter, leider. Sie ist wirklich Augenhack aus und vorbei. Also, Sancho, ich habe noch nie so eine schwachsinnige Geschichte gehört. Sancho, ich habe noch nie so eine schwachsinnige Geschichte. Sancho, ich habe noch nie so eine schwachsinnige Geschichte. Sancho, ich habe noch nie so eine schwachsinnige Geschichte.